Schneewittchen, ich gebe dir meine ganze Liebe, mein ganzes Leben. Sei nicht so melodramatisch. Thilo, du gibst jungen Männern schlechte Ideen. Okay, okay. Aber wir geben zumindest ein Fest zu unserer Hochzeit, oder? Nein, Liebling. Dein Papa gibt ein Fest für uns und für alle Bewohner des Schlosses. Du hast immer das letzte Wort. Er gibt uns bestimmt grünes Licht. Und Wolf-Datrich, sprechen sie irgendwelche Fremdsprachen? Aber, Wolfgang, du bist so gemein. Du sprichst immer so unfreundlich über mich. Hast du die Sprache verloren? Vielen Dank.